ist manchmal einfacher als reden. Überhaupt, wenn man die Sprache nicht gut beherrscht. Man braucht nicht unbedingt perfekt Elsassisch reden, für auf Elsassisch aus ganzem Herzen zu singen. Das zeigen uns die Kandidaten vom Gesangwettbewerb von France Bleu Elsass und vom Elsassischen Sprachamt die Stimme. Wie man hört, hat Patrick Kawski einen leichten Akzent, wenn er singt. Er ist nämlich Englischprofessor und redet gar kein Elsassisch. Er macht mit, weil seine Schwiegerfamilie aus der Petite Pierre stammt. Il y a quelques années, en fait, j'ai fait un CD pour amuser la galerie et ma belle-mère notamment. Et comme j'ai vu qu'il y avait un concours, je me suis dit tiens, il me reste quelques CD, je vais en envoyer un. On bricolait dans la maison avec mon épouse et en fait on avait des amis qui venaient et j'entendais plein de choses en alsacien et au bout d'un moment je me suis dit je vais les mettre bout à bout, une à une et ça va me faire un morceau et c'est exactement l'origine du morceau. Unser Ergebnis klingt nach englischem Rock im Stil von The Sex Pistols oder The Clash. C'est so vite. Ouais, qu'on entende bien le T du coup. Sauerei. Sauerei, c'est pas V. Man nimmt Zeit und ja, man muss dann auf einen ganz anderen Stil spielen, gleich. Und dass der Kandidat sich gleich wohlfühlt, voilà, in seinem Lied. Und voilà, er hat schon, wenn er kommt, hat er schon viel geschafft. Und dann kommen wir, ja, wir können das ändern vom Elsässischen her, dass man alles gut versteht. Und voilà, es ist Arbeit. Arbeit und Anpassung. Das Mal an Bossa Nova von Patrick Osowiecki. Der Musiker von Beruf kehrt zu der bekannten Gruppe Geranium und hat ein Lied über die Frauen und ihre tägliche Arbeit geschrieben. Er macht auch mit für das erste Mal beim Gesangwettbewerb. Meistens habe ich oder Deutsch oder Elsassisch geschrieben. Das ist meine Muttersprache und das ist mein erster Gedanke, mein erstes Gefühl. Er sieht es wie eine Chance, auf Elsassisch singen zu können, heutzutage, wo es weniger gesprochen wird. Die Melodie ist gerade nicht so eine elsassische Melodie, könnte man sagen. Es kommt ab jetzt aus Südamerika. Und dann muss man das, wie könnte ich sagen, muss man das verhandeln mit der Musik und mit dem Text. Schön, sehr schön. Wo sind sie denn? Die alte Werte, die alte Set, wo du uns gelehrt hast, Mama. Für das Lied «Mama» hat Julien Hachemi arisch geprobt. Vor allem die Sprache auf Elsassisch, wo der selbsternannte Stadtpoet nicht redet. Er schafft als Erzähler und singt Hip-Hop aus Leidenschaft. Pourquoi cette chanson? Parce qu'en fait, ma grand-mère, donc mes bonbons, parlait alsacien couramment, l'a appris à ses enfants. Je me cachais dans son sac et je suis parti avec elle en Autriche, je suis parti avec elle au 3e âge, on écoutait des morceaux tyroliens, moi je n'avais pas la différence, j'étais avec ma mémé et donc du coup j'avais envie de lui rendre hommage. Jusqu'à 25, 26, 27 ans, je trouvais que c'était ringard, je trouvais que c'était très ringard et finalement on grandit, on se rend compte que finalement c'est un patrimoine culturel intéressant. J'avais envie d'emprunter ce petit chemin-là. Und das ist eben auch das Ziel von dem Gesangwettbewerb. Für ihre Lieblingskandidaten abzustimmen, gehen auf die Website von France Bleu Elsass bis ins März. Nächste Etappe findet dann im Juni statt mit den 3 Finalisten in Schlittstadt auf der Bühne von der Tanzmatten.